Jetzt ist Tocolino-Zeit! Das bin ich! 6, 7, 8, 9, 10. Ich komme! Du musst dich verstecken, Kalito. Wir machen es nochmal. 1, 2, 3, 8, 9, 10. Ich komme! Das war schon viel besser. Aber du musst dich so verstecken, dass ich dich nicht gleich finde. 8, 9, 10. Ich komme! Hm. Diesmal hat er sich richtig versteckt. Wo ist er denn? Ha! Habe ich dich! Ups! Entschuldigung! Aber jetzt habe ich dich! Suchst du wen, Tocolino? Na, Kalito. Wir spielen nämlich verstecken. Ach so. Also hier ist er nicht. Aha! Ach, nö! Wo bist du denn? Juhu! Kalito! Hm. Wo ist er denn nur? Hm. Aha! Ja, wo ist denn der Kalito? Ja, wo könnte er denn bloß sein? Na? Gefunden! Bei den Keksen. War ja klar. Ham! GETTARY! HAPPEN! Bis zum nächsten Mal.